أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde die Schlacht von Chaybar erwähnt. Nun werde ich über die Eroberung der zweiten Festung von Chaybar sprechen. Die zweite Festung trug den Namen Sa'd bin Mu'az. Im Vergleich zu den anderen Festungen von Chaybar gab es hier deutlich mehr Nahrung, Tiere und Güter. Zudem lebten dort 500 Krieger. Hazrat Ka'b bin Umar berichtet, dass er die Festung Sa'd bin Mu'az 3 Tage lang belagerte. Sie galt als eine der stärksten Festungen. Also Mu'attib Aslami überliefert, dass die Banu Aslam in Chaybar von einer schweren Hungersnot betroffen waren. Daraufhin beschlossen die Banu Aslam, Hazrat Asma bin Harsa zum heiligen Propheten zu schicken. Die Banu Aslam sagten Hazrat Asma, dass er ihnen den Friedenskuss von ihnen überbringen solle und mitteilen soll, dass Hunger und Schwäche sie heimgesucht hätten. Die Lage sei äußerst schlimm. Hazrat Asma überbrachte dem heiligen Propheten den Friedensgruß über Banu Aslam und erwähnte, dass Hunger und Schwäche sie heimgesucht hätte. So bitte beten Sie dafür. Daraufhin betete der heilige Prophet zusammen und sagte, ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Hand mein Leben liegt. Ich habe nichts, womit ich euch helfen kann. Ich habe keine Nahrung, doch ich verstehe euren Schmerz. Dann betete der heilige Prophet, O Allah, gewähre ihnen den Sieg über die Festung, die mit Essen und Fleisch gefüllt ist. Anschließend übergab der heilige Prophet die Flagge an Hubab bin Munzir für den Kampf. Die Einzelheiten dazu lauten wie folgt. Es wird berichtet, dass ein jüdischer Kämpfer für einen Einzelkampf hervortrat. Sein Name war Yusha. Er forderte zum Einzelkampf heraus und sofort eilte Hazrat Hubab bin Munzir herbei. Beide kämpften, bis Hazrat Hubab seinen Gegner tötete. Daraufhin rief ein weiterer jüdischer Krieger namens Ziyal zum Einzelkampf auf. Hazrat Umara bin Uqba Ghafari trat gegen ihn an und schlug mit solcher Wucht auf seinen Kopf ein, dass dieser zerschmettert wurde. Nach seinem Sieg rief Hazrat Umara bin Uqba Ghafari, schaut her, ich bin der junge Ghafari. Die Gefährten kritisierten, dass sein Dschihad verloren sei. Das bedeutet, dass er einen völkischen Slogan rief, dem er stolz pulsierte, dass er ein Ghafari sei. Gefährten ermahnten ihn, dass es nicht gut sei, in einem solchen Moment Hochmut zu zeigen. Als diese Angelegenheit dem heiligen Propheten vorgetragen wurde, sagte er, das macht nichts. Ihm wird Belohnung zuteil und es wird auch niedergeschrieben. Das bedeutet, dass in einer solchen Situation eine solche Äußerung nicht als verwerflich gilt. Also Mohammed bin Maslama berichtet,
Ich beobachtete den heiligen Propheten, sallam, wie er mit Pfeil und Bogen schoss. Keinen einzigen Schuss verfehlte er. Dann blickte er sallam zu mir und lächelte. Unter der Führung von Hubab bin Munzir drangen die muslimischen Krieger in das Innere der Festung ein. Ein harter Kampf entbrannte, in dessen Verlauf die Festung eingenommen wurde. Alle Waffen und Güter fielen in die Hände der Muslime. Viele jüdische Verteidiger wurden getötet, einige gerieten in Gefangenschaft. Motib Aslami, der den heiligen Propheten zuvor um Gebete wegen der Hungersnot gebeten hatte, sagte später: Kaum waren wir zurückgekehrt, da gewährte Allah uns den Sieg über die Festung Sa'd bin Mu'az. Das bedeutet, dass die Muslime kaum ihre Bitte um Hilfe ausgesprochen hatten, als bereits der Kampf begann und sie den Sieg errangen. Hazrat Jabir berichtet: Noch von keiner anderen Festung wurde so viel Proviant gesammelt wie von der Festung von Sa'd. Es gab reichlich Gerste, Datteln, Honig, Butter, Öl und Fleisch. Der Ausrufer des heiligen Propheten verkündete: Esset selbst und füttert auch eure Tiere, aber nehmt nichts mit. Sprich, was ihr essen wollt, sollt ihr hier essen. Über die Eroberung der dritten Festung Zubair bin Awam heißt es: Der Name dieser Festung war Kulla. Später ging sie in den Besitz von Zubair bin Awam über und wurde als Festung Zubair bekannt. Als die Juden von den Festungen Naim und Sa'd bin Mu'az zur Festung Zubair bin Awam flohen, kesselte der heilige Prophet sie dort ein. Diese Festung lag auf der Spitze eines Berges und der heilige Prophet hielt sie 3 Tage lang belagert. Ein Jude namens Rasal kam und sagte: O Abu al-Qasim, also er sprach den heiligen Propheten an, so nannten die Nicht-Muslime den heiligen Propheten. Er sagte: O Abu al-Qasim, gewähren Sie mir Schutz und ich werde euch eine Möglichkeit verraten, wie ihr die Oberhand über die Bewohner von Nadar, also der Festung, gewinnen könnt. Danach könnt ihr weiter in Richtung der Bewohner von Shak marschieren. Wahrlich, die Bewohner von Shak sind bereits aufgrund eurer ehrfurchtgebietenden Kraft besiegt. Er sagte also, dass man nach dieser Mission zur nächsten Festung weitergehen könnte. Der heilige Prophet gewährte ihm Schutz für sein Leben und sein Vermögen. Daraufhin erklärte der Jude: Selbst wenn sie hier einen Monat lang bleiben, wird es den Juden nichts ausmachen, denn sie haben unterirdische Tunnel gebaut. Nachts verlassen sie durch diese Tunnel die Festung, holen Wasser und kehren wieder zurück. Sie verteidigen sich gegen euch, solange ihr deren Wasserzugang nicht blockiert. Wenn ihr aber ihren Wasserzugang blockiert, so werden sie sich ergeben. Der heilige Prophet ließ sich von ihm die Tunnel zeigen und blockierte sie. Als den Juden der Zugang zum Wasser abgeschnitten wurde, kamen sie heraus und es kam zu einem heftigen Kampf. An diesem Tag starben ein paar Gefährten den Märtyrertod. 10 Männer aus den Reihen der Juden wurden getötet. Schließlich eroberte der heilige Prophet die Festung, die letzte Festung von Nadar. Nachdem der heilige Prophet die Festung von Nadar erobert hatte, zog er weiter zu den Festungen von Shak. Diese stellten die dritte Gruppe von Festungen dar, wie ich bereits erwähnt habe. In diesem Zusammenhang wird auch über den Tod des jüdischen Führers Salam bin Mishkam berichtet. Während der Eroberung der Festung von Nadar wurde er getötet. Salam war ein bedeutender Anführer der Banu Nazir und ein Offizier der Juden. Allerdings war er krank und nahm deshalb nicht wie die anderen jüdischen Führer aktiv an den Kämpfen teil. Also er zog nicht selbst mit Schwert und Pfeil und Bogen in den Kampf. Seine Komplizen rieten ihm, in den sicheren Orten Qatiba zu fliehen, da dieser sicher sei. Doch trotz seiner anhaltenden Krankheit lehnte Salam bin Mishkam diesen Vorschlag ab. So wurde er in Nadar von den Muslimen getötet.
Sollte es zutreffen, dass er krank war und nicht aktiv an der Schlacht beteiligt, so bleibt sein Tod dennoch gerechtfertigt, da er sein Heer für die Auseinandersetzung vorbereitet und grundsätzlich auch koordiniert hatte. Daher wurde er in diesem Zustand der Schlacht von einem muslimischen Gefährten getötet, der er sich mit den Streitkräften vor Ort befand. Der Tod eines Heerführers hat eine große Bedeutung, denn der Anführer fällt, verliert auch das Heer an Motivation. Deshalb kann es auch keinen Einwand gegen seinen Tod geben. Die Belagerung der beiden Festungen von Shak. Shak war eine Festungsgruppe, bestehend aus 2 bzw. 3 Festungen. Zur Eroberung heißt es, dass der heilige Prophet zusammen mit der Festung namens Ubay begann. Der heilige Prophet stellte sich auf einen Hügel namens Samwan. Von dort aus kämpfte er gegen die Leute aus der Festung. Zu Beginn forderte ein Jude zum Zweikampf heraus, dem sich Hazrat Hubab bin Munzir stellte. Sie griffen sich gegenseitig an und Hazrat Hubab schnitt dem Gegner den rechten Arm zur Hälfte ab. Das Schwert des Gegners fiel ihm aus der Hand und er zog sich geschlagen in seine Festung zurück. Hazrat Hubab verfolgte ihn und durchtrennte den Muskel an seiner Wirbelsäule, woraufhin der Jude fiel. Dann tötete Hazrat Hubab ihn. Dann trat ein weiterer Mann hervor und rief: Wer wird mit mir in den Zweikampf treten? Aus den Reihen der Muslime trat ein Mann aus dem Jash-Volk hervor. Jedoch fiel er als Märtyrer im Kampf nieder. Der Jude blieb auf dem Schlachtfeld und forderte erneut für einen Zweikampf. Daraufhin stellte sich Hazrat Abu Dujana ihm entgegen. Hazrat Abu Dujana hatte ein rotes Tuch um seinen Helm gewickelt. Der Jude lief sehr stolzierend einher. Abu Dujana schritt schnell voran, griff mit seinem Schwert an und schnitt dem Gegner das Bein ab und tötete ihn. Abu Dujana nahm die Kriegsausrüstung und das Schwert des toten Gegners und trat damit vor dem heiligen Propheten. Der heilige Prophet gewährte diese Gegenstände Hazrat Abu Dujana. Die Juden gaben nun auf, Zweikämpfe auszutragen. Hiernach trat niemand mehr von ihnen hervor. Schließlich griffen die Muslime mit das Takbir-Rufen an und drangen in die Festung ein. Bei den Muslimen war Hazrat Abu Dujana ganz vorne dabei. In der Festung fanden die Muslime Güter, Ziegen und Nahrungsmittel. Alle Juden flohen. Über die Mauern springend rannten sie davon, als wären sie Rehe, bis sie die Festung von Shak erreichten. Der heilige Prophet machte sich mit den Gefährten in Richtung der Juden auf und es kam zu einem Kampf. Die Juden führten einen heftigen Beschuss mit Pfeilen und Steinen gegen die Muslime aus. Die Muslime erwiderten den Pfeilhaken der Juden in gleicher Weise. Jedoch fügten die Pfeile der Juden den Muslimen große Schaden zu, weil die Juden von den höheren Bogen der Festung die Pfeile herabschossen, während sich die Muslime unten aufhielten. Auch der heilige Prophet schoss mit den Muslimen die Juden mit Pfeilen. Es war deutlich zu erkennen, dass die Juden besonders den Standort ins Visier genommen hatten, an dem sich der heilige Prophet befand, da dort besonders viele Pfeile einschlugen. Der heilige Prophet befand sich mit den Gefährten, als ein Pfeil seine Kleidung traf. Und gemäß einer anderen Überlieferung wurde der heilige Prophet dabei sogar verwundet, wobei seine Kleidung zerriss. Der heilige Prophet zog den Pfeil heraus, nahm eine Handvoll Steine und warf sie in Richtung der Festung. Daraufhin geriet die Festung ins Wanken und schließlich konnten die Muslime die Juden überwältigen und die Festung wurde eingenommen. Als nächstes folgen 3 Festungen von Qatiba. Die Muslime belagerten alle 3 Festungen. Hierüber ist geschrieben, als der heilige Prophet die Festungen Natar und Shak erobert hatte,
zogen die Juden in die 3 Festungen von Qatiba, nämlich Wadi, Sulalim und Qamus zurück. Die größte der Qatiba-Festungen war die Festung Qamus. Sie war auch die sicherste Festung. Die Juden verschanzten sich in den 3 Festungen und wagten es nicht, einen Blick nach draußen zu werfen. Niemand trat hervor, um einen Zweikampf zu fordern. Der heilige Prophet belagerte diese Festung 14 Tage lang. Als er schließlich beabsichtigte, ein Katapult zum Schleudern von Steinen zu verwenden, ersuchten die Juden, die sich ihrer bevorstehenden Untergang sicher waren, den heiligen Propheten um eine Versöhnung. Kenana bin Abu Hukayk schickte einen Juden namens Schmak mit der Botschaft zum heiligen Propheten, dass er mit ihm sprechen wolle. Der heilige Prophet gestattete ihm dies. Kenana bin Abu Hukayk verließ die Festung und schloss einen Friedensvertrag mit dem heiligen Propheten. Daraufhin schickte der heilige Prophet seine Gefährten, die die Güter aus den Festungen einnahmen. Aus den Festungen gingen 100 Rüstungen, 400 Schwerter, 1000 Speere und 500 Bögen samt Köchern als Beute hervor. Über die Eroberung des Schlosses Qamus gibt es auch weitere Überlieferungen. So heißt es in der Qutbah Sirat über die Eroberung des Schlosses der Festung Qamus, dass es eine Belagerung von 20 Tagen gab und schließlich durch die Leitung von Hazrat Ali trotz eines starken Widerstands der Juden erobert wurde. Zudem haben hierzu Historiker dieselben Ereignisse aufgelistet, welche für die Festung Naim erwähnt worden sind. Wie dem auch sei, die Festung wurde erobert. Mit den Juden gab es hiernach ein Abkommen. Die Bedingungen des Abkommens waren folgende. Nummer 1. Die Juden werden das Schloss verlassen und ihr gesamtes Arsenal zurücklassen, damit das muslimische Heer alles einnehmen kann und diese zum Eigentum der Muslime wird. Sprich, alles soll den Muslimen übergeben werden. Heutzutage sagt man dazu kapitulieren. Der zweite Punkt war, dass der heilige Prophet gemäß den Verhandlungen das jüdische Leben beschützen wird und versprechen wird, dass die Frauen und Kinder nicht versklavt werden. Er soll die Juden beschützen. Keiner soll umgebracht werden und die Frauen und Kinder werden beschützt werden. Dass der heilige Prophet die Juden beschützen wird und auch die Frauen und Kinder beschützt werden. Nummer 3. Die Juden werden ins Exil nach Syrien gehen und Khaybar verlassen. Nummer 4 war die Bedingung, wenn sie Khaybar verlassen, werden die Muslime erlauben, dass all das, was sie zu tragen imstande sind, mitnehmen können. Nummer 5. Juden werden versprechen, dass sie die Muslime über all ihre versteckten Reichtümer aufklären werden und diese den Gewinnern bereichern werden. Nummer 6. Die Juden stimmen dem zu, dass wenn sie gegen die Bedingungen dieses Vertrags verstoßen oder irgendeine Sache vorenthalten, welche essentiell ist, dann müssen sie mit den Konsequenzen leben und die Muslime müssen sich nicht mehr an die Bedingungen dieses Vertrages halten und sie können über das Geld und Familie der Juden frei verfügen. Nach der Eroberung von Khaybar war der Aufenthalt der Juden in Khaybar und ihr Gut, und es gibt auch die Erwähnung, dass ihnen Gärten gegeben wurden. Es heißt, gemäß der Vereinbarung mussten die Juden nach Syrien ausreisen. Doch der heilige Prophet, sie sagten zum heiligen Propheten, dass ihnen erlaubt sei, in Khaybar zu bleiben, damit sie hier den Ackerbau weiter fortführen können,
weil sie viel Wissen und Expertise darüber haben. Der heilige Prophet sallam gewährte ihnen dies und ließ ihnen die Erlaubnis, in Khaybar weiterhin zu bleiben, damit sie die Ackerarbeit weiter fortführen können und auch die Hälfte von der Ernte erhalten. Der heilige Prophet sallam war sehr fürsorglich. In Sahih Bukhari heißt es, Hazrat Abdullah radiallahu anhu überliefert, dass der heilige Prophet sallam den Juden gab, dass sie dort arbeiten und dort den Ackerbau fortführen und von der Ernte gebührt ihnen die Hälfte. Die Sahaba, die in Khaybar starben, waren 17 Stück. Ihre Namen lauten Hazrat Rabi'a bin Aksam, Sa'd bin Amr, Hazrat Rifa bin Masrum, Hazrat Abdullah bin Umayya, Hazrat Mahmud bin Maslama, Hazrat Abu Ziyam bin Naman, Hazrat Haris bin Hatib, Hazrat Adi bin Murra, Hazrat Aus bin Hubayb, Hazrat Unayf bin Habaib, Hazrat Masud bin Sa'd, Hazrat Bishr bin Bara, Hazrat Fuzail bin Noman, Hazrat Amir bin Aqwa, Hazrat Amara bin Aqba und Habshi Ghulam Yassar, eine Person von dem Sham Hashda. Sein Name steht hier nicht geschrieben. Von den Juden starben 93 Personen in dieser Expedition. Die Namen einiger Anführer von ihnen heißen Haris, Abu Zainab, Marab, Usail, Yasir, Amir, Kinana und Abu Hukak. Verschiedene Ereignisse nach der Schlacht von Khaybar wurden ebenfalls erwähnt. Ein Ereignis davon ist die Tötung von Kinana bin Rabi. In Geschichtsbüchern und Biografien wird dazu Folgendes erwähnt. Als nach der Eroberung von Khaybar ein Abkommen mit den Juden getroffen wurde, haben die Menschen Kinana und seinen Bruder Rabi zum heiligen Propheten gebracht. Kinana war der Oberhaupt von ganz Khaybar und auch der Ehemann von Hazrat Safia. Und Rabi war sein Cousin väterlicherseits. Kinana besaß den Schatz vom Anführer des Stammes Banu Nazir, Huyay bin Akhtab. Das enthielt Schmuck aus Gold und Silber. Diesen Schmuck hatte er den Arabern zu deren Hochzeiten vermietet. Zu beiden sagte der heilige Prophet zusammen: Wo sind diese Schätze von euch beiden? Sie antworteten: Als wir Medina verließen, wurden diese von Zeit zu Zeit aufgebraucht. Laut einer anderen Überlieferung sagten sie: O Abu Qasim, also damit sprachen sie den heiligen Propheten direkt an, wir hatten dieses Vermögen für genau diesen Tag aufgehoben und nun ist nichts davon übrig geblieben. Der heilige Prophet sagte zu ihnen: Der Zeitraum des Aufbruchs aus Medina liegt nicht sehr fern, dass das gesamte Vermögen aufgebracht sein würde. Die beiden hatten daraufhin geschworen, dass sie kein Vermögen mehr besitzen. Der heilige Prophet antwortete: Wenn dieses Vermögen von euch entdeckt wird, werdet ihr vor Allah und seinem Propheten nicht mehr sicher sein. Sie sagten: In Ordnung. Der heilige Prophet hatte hierauf Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Ali und Hazrat Zubair zu Zeugen hierzu gemacht. Zu diesem Zeitpunkt stand einer aus den Juden auf, ging zu Kinana und sagte zu ihm: Wenn du das besitzt, was Muhammad von dir verlangt, dann gib es ihm. Wenn du weißt, wo es liegt, dann teile mit, wo es sich befindet. Dein Leben wird dadurch verschont bleiben. Er sagte: Bei Allah, andernfalls werden sie gewiss das erfahren. Ibn Hukak schimpfte ihn und dieser Jude setzte sich dann abseits hin. Das steht in einem Geschichtsbuch. Also Ibn Abbas überliefert, dass der heilige Prophet zu beiden sagte: Wenn ihr beide etwas verschweigt, dann werde ich euer Blut und eure Nachkommen als halal für mich nehmen. In dem Geschichtsbuch wird über das Wissen dieses Schatzes wie folgt erwähnt. Also Ibn Abbas überliefert, dass der heilige Prophet eine Person aus den Ansar rief und ihn anwies, dass er zu jenem Ort gehen soll. Dann soll er zu den Datteln gehen. Er soll die Datteln von rechts und links inspizieren. Und die höher liegen und das, was du dort findest, soll er zu ihm bringen.
also was darunter liegt. Das heißt, was darunter, dieser Preis des Schatzes wurde bewertet und es wurde auf etwa 10.000 Dinar festgelegt. Beide wurden aufgrund von Vertragsbruch getötet und ihre Familien wurden gefangen genommen. Das ist eine Überlieferung. Eine andere Überlieferung sagt Folgendes: Wie sehr es richtig ist, wird später untersucht. In einer weiteren Überlieferung heißt es, Ibn Ishaq überliefert, dass Kenana zum heiligen Propheten gebracht wurde. Er besaß den Schatz der Banu Nazir. Er wurde über den Schatz gefragt, woraufhin er es abstritt. Dann wurde zum heiligen Propheten ein Mann aus den Juden gebracht, der Salba hieß. An anderen Stellen heißt er Saya bin Salam bin Abu Hokek. Dieser wurde gerufen und gefragt und er hat den heiligen Propheten zusammen mitgeteilt, ich habe Kenana gesehen, dass er jeden Morgen sich bei diesen Ruinen aufhielt. Der heilige Prophet hat mit Salba, also Zubair bin Awam und einige weitere Muslime an diesen Ort geschickt, wo Salba hindeutete. Als dort gegraben wurde, wurde dort der Schatz gefunden. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass ein Teil des Schatzes gefunden wurde, aber nicht der Rest. Kenana weigerte sich daraufhin zu erzählen. Der heilige Prophet befahl, Zubair Kenana zu bestrafen. Zubair brachte einen Feuerstein und schlug sie auf seine Brust, als würde davon Feuer entfachen. Als er beinahe am Sterben war, erzählte er vom restlichen Schatz. Daraufhin übergab der heilige Prophet Kenana Muhammad bin Muslama, damit er ihn tötet. So tötete Muhammad bin Muslama Kenana als Vergeltung für seinen Bruder Mahmud bin Muslama, auf den ein Teil einer Mühle gefallen war und er dabei den Märtyrertod starb. Jedenfalls wurde er getötet, aber so wie dieses Ereignis dargestellt wird, scheint es dem Vorbild des heiligen Propheten zu widersprechen. In einigen Überlieferungen heißt es, dass auf Befehl des heiligen Propheten beide Brüder getötet wurden. Laut einer anderen Überlieferung wurde Kenana von Muhammad bin Maslama getötet, während sein anderer Bruder der Familie von Bishr bin Bara übergeben und ebenfalls als Vergeltung für Bishr bin Bara getötet wurde. Der heilige Prophet erklärte ihren Eigentum als erlaubt und nahm ihre Kinder als Gefangene. Diese Überlieferungen sind in den authentischen Geschichtsbüchern Biografien vorhanden, wie Tarikh al-Tabri, Tarikh al-Khamis, Tarikh ibn Sa'd, Kitab al-Maghazi von Waqti, Sirat ibn Hisham, Sirat ibn Ishaq, Halbiya, Surkani und anderen. Auch in den Hadith-Sammlungen wie Sunan Abu Dawud wird die Tötung von Kenana aus diesem Grund erwähnt. Jedoch gibt es verschiedene Überlieferungen und Gründe für die Tötung von Kenana, aus denen hervorgeht, dass der Grund für seine Hinrichtung nicht seine Weigerung war, den Schatz zu verraten. Jedenfalls wurde dieses Ereignis vom Orientalisten in ihren Büchern beschrieben und Kritiker haben wie gewohnt den Islam und die edle Person des heiligen Propheten sallam, versucht anzugreifen. Sie wollten damit suggerieren, dass der heilige Prophet, Gott bewahre, gierig nach Reichtum und Besitz war und dass er auf brutale Weise Gewalt anwandte. Dabei haben die Kritiker keinerlei Vernunft oder Gerechtigkeit walten lassen, denn das Leben des heiligen Propheten war wie ein offenes Buch für alle sichtbar. Er war es, der vor einer Schlacht ausdrücklich anordnete, keine Kinder oder Frauen zu töten. Sogar, dass Bäume nicht grundlos gefällt werden sollen. Er mochte es nicht einmal, wenn Tiere gequält werden. Wie könnte er dann Menschen gegenüber ungerecht oder gewalttätig sein? Ebenso ist die Behauptung, dass Kriege und Habgier nach Kriegsbeute geführt wurden, völlig haltlos. Der Feldzug von Khaybar war eine Schlacht, bei der der heilige Prophet bereits vor der Abreise aus Medina verkündete, wer mit der Absicht auf Kriegsbeute mitziehen will, wird nicht mit uns kommen. Dies wurde bereits ausführlich auch dargelegt. Angesichts des vorbildlichen Charakters des heiligen Propheten gebietet es die Gerechtigkeit, solche Berichte sorgfältig zu prüfen und sie zu analysieren.
Der erste Versuch sollte sein, dass jede Überlieferung mit Respekt betrachtet wird und so weit wie möglich eine alternative Deutung für die Inhalte in Betracht gezogen wird. Jedenfalls ist die heilige Person des heiligen Propheten und seine Ehre vorrangig. Er war ein Vorbild an Gerechtigkeit und Fairness, eine Barmherzigkeit für alle Menschen. Jede Überlieferung, die dem widerspricht, kann nicht akzeptiert werden. Zudem berichten Historiker und Biografen, dass viele Überlieferungen von späteren Menschen erfunden wurden. Es ist auch eine bekannte Tatsache, dass die Juden ebenfalls an dieser Verschwörung beteiligt waren, indem sie falsche Überlieferungen vorbrachten. Auch der Bericht über die Tötung von Kenana und seines Bruders wurde von unserer Forschungseinheit, dem Research Cell, gründlich analysiert und im Lichte der Überlieferung dargelegt. Auf die Einwände, die von Orientalisten erhoben wurden, haben sie mit fundierten Argumenten geantwortet. Eine sehr gute Antwort. Sie sagen, dass die innere Beweisführung dieses Vorfalls zeigt, dass die Erzähler an vielen Stellen Fehler in der Erzählung gemacht haben. Sie waren vergesslich und haben verschiedene Aspekte durcheinandergebracht. Selbst wenn sich ein solches Ereignis tatsächlich zugetragen hat, wurde eine kleine Begebenheit sehr stark übertrieben in übertrieblicher Weise. Zum Beispiel, wenn mit den Juden ein Abkommen geschlossen wurde, für diese Bedingungen aller Art miteinander auch abgesprochen und demnach ein Friedensvertrag erstellt wurde, dann ist die Habgier nach einem Schatz offensichtlich merkwürdig. Denn laut des Friedensvertrags hatten die Juden ihren Anspruch oder Besitzung über jegliches abgegeben. Außer über die Landwirtschaft in Chaiber. Und wenn ein Schatz gefunden worden wäre, so wie es in den Überlieferungen erwähnt, wo ist er dann? Jegliche Kriegsbeute von Chaiber, die verteilt wurde, ist vollständig detailliert in den Geschichtsbüchern und Exegesen niedergeschrieben. Butter, Fett, Datteln, Kleider, Gegenstände, Vieh, Lanzen, Schwerter, Pfeile, Schutzschilder etc. Doch nirgends wurde erwähnt, dass jene Person so viel Gold und Silber oder Diamanten und Juwelen erhalten hat. Stattdessen findet man geschrieben, dass im Besitztum und in der Kriegsbeute von Chaiber nichts dergleichen wie Gold oder Silber war. Das ist eine Überlieferung aus Bukhari. Die Befragung zur Aufspürung des Schatzes erweist sich durch diese Überlieferungen als stark widersprüchlich und unstimmig. Mal wird in einer Überlieferung Kenana gefragt, dann werden laut einer anderen beide, Kenana und sein Bruder, gerufen. In einer weiteren werden neben diesen beiden auch ein weiterer Jude befragt und in einer anderen wiederum der Onkel von Huebin. Hinzu kommt, dass wenn man nach der Befragung bestraft worden wäre, dann wären viele schuldig gewesen. Doch laut der Überlieferung wurden nur 2 bestraft, Kenana und sein Bruder. In einigen Überlieferungen heißt es, laut einigen Überlieferungen wurde nur Kenana bestraft. In Bukhari steht geschrieben, als Hazrat Umar während seiner Amtszeit die Juden aus dem Land verbannte, zu dem Zeitpunkt ein Sohn von Abu Hukayk kam. Der Schreiber von Bukhari, der Hadith-Gelehrte Ibn Hajar, sagt, dass der Bruder Kenanas bis zur Amtszeit von Hazrat Umar lebte und bis zur Verbannung aus der Heimat Chaiber wohnhaft war. Dadurch wird auch der Mord des Bruders widerlegt. Einige Historiker schließen aus dieser Überlieferung von Bukhari, dass nur Kenana bestraft wurde. Wie dem auch sei, all diese eben erwähnten Dinge und Fakten zeigen, dass alle solche Überlieferungen, in denen zur Erlangung eines Schatzes eine körperliche Strafe erwähnt wurde, anzuzweifeln sind. All diese Überlieferungen, in denen dies erwähnt wurde, ist also anzuzweifeln. Die Wahrheit ist, dass die Überlieferung an sich selbst schon falsch ist. Ein berühmter Historiker, Allama Shibli Nomani, schreibt, über die Begebenheiten von Chaiber haben die Geschichtsschreiber und Historiker eine äußerst falsche Überlieferung weitergegeben, die nun in Mehrheit der Bücher erwähnt wird und so allgemein verbreitet ist. Das heißt, sie wurde akzeptiert und zu den echten Überlieferungen aufgenommen. Dies betrifft erstens, dass der heilige Prophet die Juden nur mit der Voraussetzung Frieden und Sicherheit gab, dass diese nichts verheimlichen würden. Doch als Kenana bin Rabi ablehnte, den Schatz preiszugeben, befahl der heilige Prophet Hazrat Zubair, Härte anzuwenden. Hazrat Zubair rieb Flintsteine miteinander und drückte sie auf seine Brust, bis dieser starb.
fast starb. Letztendlich gab der heilige Prophet Genana zur Tötung frei und alle Juden wurden versklavt. Diese Überlieferung ist in dem Teil korrekt, dass Genana getötet wurde. Doch der Grund hierfür war nicht, dass dieser Schatz verheimlicht wurde, sondern der Grund war, dass Genana Mohammed bin Maslama ermordet hatte, getötet hatte. In At-Tabri ist erklärt, dann überließ der heilige Prophet Genana an Mohammed bin Maslama, der Genana für den Mord an seinem Bruder Mohammed bin Maslama als Wiedergeltung tötete. Die restlichen Überlieferungen wurde laut beiden At-Tabri und Isham von Ibn Ishaq überliefert. Doch Ibn Ishaq selbst hat keinen der oben erwähnten Überlieferer genannt. Hadith-Historiker haben in den Biografien erörtert, dass der Gelehrte Ibn Ishaq sich auch Begebenheiten über die Schlachten des heiligen Propheten von Juden berichten ließ. Also viele Überlieferungen übernahm er von Juden. Diese Überlieferung ist ebenfalls als solch eine Überlieferung zu verstehen. Die Juden würden niemals die Wahrheit hierzu sagen. Und ebenso ist das der Grund, weshalb Allama ibn Ishaq die Namen dieser Überlieferer nicht erwähnt. Einen Menschen zur Erlangung eines Schatzes auf diese Weise zu foltern, dass auf seiner Brust Steine aus Feuer entfacht wird, entspricht nicht der Würde des Barmherzigkeit für alle Welt. Kann die Person, die einem Giftmörder gegenüber absolut keinen Widerstand zeigt, ihm keine Strafe verhängt, für ein paar Münzen etwa den Befehl geben, jemanden lebendig im Feuer zu verbrennen? Die Wahrheit ist, dass Genana unter der Bedingung Sicherheit gewährt wurde, keine Eidbruch oder Widerspruch zu begehen. Vielmehr heißt es in der Überlieferung, dass er auch akzeptiert hatte, dass wenn er zuwider handeln würde, er den Tod verdienen würde. Genana beging Eidbruch und die Sicherheit, die ihm gewährt wurde, wurde ungültig. Genana hatte Mahmud bin Maslama getötet, weshalb er dafür im Sinne der Wiedervergeltung getötet wurde. Das heißt, vielleicht wäre ihm bis dahin vergeben worden, doch aufgrund seines erneuten Eidbruchs wurde er bestraft. Ein Ahmadi-Autor der heutigen Zeit, Herr Sayyid Barkat Ahmed Saib, schreibt in seinem Buch Der heilige Prophet zusammen und die Juden von Hijaz: Ibn Ishaq hat diesen Vorfall ohne eine Narrationskette angegeben. Und dieser Vorfall ist mit Sicherheit falsch. Erstens Folter und das auch durch Feuer ging gegen die Lehre des Islam. Zweitens, hinsichtlich der gesamten Kriegsbeute von Khaybar ist nirgends die Erwähnung über die Verteilung eines Schatzes. Noch gibt es die Überlieferung, dass dieser Schatz in den Betul Mal integriert wurde. Nicht nur Ibn Ishaqs Werk, sondern auch in anderen uralten historischen Quellen ist keine einzige Erwähnung von Gold, Silber oder weiteren solchen wertvollen Gegenständen. Alle Überlieferungen handeln von landwirtschaftlichen Erzeugnissen, Bekleidung oder Waffen. Also Überrera, der in der Schlacht von Khaybar in Begleitung des heiligen Propheten war, sagt: Wir haben Khaybar zwar erobert, doch in der Kriegsbeute erhielten wir kein Gold oder Silber. Die Schlussfolgerung ist also, dass Genana bin Rabi getötet wurde, doch der Grund für seine Tötung war der Mord eines muslimischen Scharfschützen, dessen Wiedervergeltung er getötet wurde. Folglich ist das die Wahrheit. Die Erwähnung dieser Begebenheiten geht noch weiter. Bei diesen Begebenheiten wird auch eine jüdische Frau erwähnt, die versuchte, den heiligen Propheten zu vergiften. Dabei schmiedete sie gegen ihn eine Intrige, doch Allah der Allmächtige bewahrte den heiligen Propheten. Die Details werde ich künftig präsentieren, da die Begebenheit etwas länger ist. Nun möchte ich einem Verstorbenen gedenken und sein Totengebet leiten. Herr Master Mansur Ahmed Galnu Sahib, Sohn von Herr Sharif Ahmed Galnu Sahib, der heutzutage in Australien lebte, ist vor wenigen Tagen verstorben. Der Verstorbene war der Enkel von Herr Chaudhry Sardar Khan Sahib, einem Gefährten des festen Messias. Er erhielt seine Ausbildung in Rabwa. Er hatte das Privileg, seit seiner Kindheit dem Glauben zu dienen. In Sindh begann er an Bashirabad High School zu arbeiten. Rund 34 Jahre war er im Bildungsbereich tätig. Auch in Bashirabad hatte er die Möglichkeit zu dienen. Er war Qaid der Khudam Lemdia, diente einige Zeit auch als Sadr Jamal, hatte auch die Möglichkeit, im Jubiläumsfonds zu dienen. Außerdem war er in Hyderabad 18 Jahre lang als Generalsekretär tätig. Dann bekam er 13 Jahre lang die Gelegenheit, als Amir District Hyderabad und als lokaler Amir zu dienen. Er pflegte es immer nach Feierabend seiner Arbeit in die Moschee zu gehen
und erledigte dort immer alle Arbeiten der Jamaat und ging erst nach dem Maghrib-Gebet nach Hause. Manchmal ging er sogar noch später nach Hause. Er hatte eine tiefe Liebe zum Khilafat, folgte jedem Ruf, kümmerte sich um Armen, war gastfreundlich und mitfühlend und sehr großzügig. Er nahm viele Angehörige bei sich zu Hause auf und ermöglichte es ihnen, Bildung zu erlangen. Zu seinen Schülern zählen auch Murabian als auch Ärzte und Ingenieure, die in verschiedenen Ländern verteilt sind. Der Verstorbene war ein Musi. Zu den Hinterbliebenen gehören neben seiner Ehefrau eine Tochter und 5 Söhne. Mubashir Ahmed Gundelsaib ist ein Angestellter im Büro von Amir Saib UK. Er war sein Schwager. Sein Sohn Osama berichtet: Seitdem ich denken kann, habe ich eine starke Bindung meines Vaters zur Jamaat und der Moschee gesehen. Er ist vielleicht nur einige wenige Male in die Moschee gegangen. Im Büro war er regelmäßig anwesend. Es kam nie vor, dass er ohne ernsthaften Zwang nicht ins Büro ging, und auch die Gemeindemitglieder wussten, dass er im Büro und in der Moschee anzutreffen sein wird. Er respektierte die Gäste der Zentrale sehr und diente ihnen. Nach einiger Zeit ist er nach Australien gezogen. Gegen ihn liefen auch einige Verfahren. Also sagt, es gab keine Verfahren gegen ihn. Korrektur, es zog aufgrund von Umständen um. Auch nachdem er nach Australien gekommen war, diente er weiterhin der Jamaat und beteiligte sich an finanziellen Spendenprogrammen, nicht nur in Australien, sondern auch in Pakistan. Auch in Australien zog er Leute schnell um sich. In Australien war er in der lokalen Jamaat der Sekretär Talimul Quran und fungierte als Sekretär für Tarbiyat. Er war sehr demütig und hilfsbereit. Möge Allah ihm gnädig sein, vergeben und seinen Kindern ermöglichen, seine frommen Taten zu übernehmen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر